Du fette Sau, du wirst umgucken, wenn ich dich mit Backfisch hau, denn ich komm mit meiner Backfisch-Gang um die Ecke gebüsst, Backfisch zu essen hat noch keiner gebüsst. Es schmeck' glücklich und einfach gut, wenn du nicht weiter weiß machst, Backfisch dir Mut. Backfisch ist der Grund, warum du lachen musst und wenn du Backfisch isst, ist mit Kackenschluss. Weil er dein Dickdarm versperrt, macht dein Weg auch nicht verkehrt. Backfisch ist sogar bei den Eskimos begehrt, auch wenn sie keine Friteuse haben. Jeder, der Backfisch noch nicht kannte, hat sich lebendig begraben. Backfisch wollte ihn schon immer haben, bekam ihn erst im Kindergarten. Ich fand ihn sofort toll, doch wusste nicht, ob sie ihn essen soll. Deswegen schug sie ihn sich in die Pflaume, ließ ihn bis heute drin und nimmt ihn mit nach Hause. Was mag Backfisch, aber nicht die Eisenfly. Als sie ihn probierte, bekam sie die Scheißerei. Denn er war so fettig mit seiner Fettschicht. Echt hässlich. Die Scheißerei von Eisenfly. Ich hiel mir die Nase zu, sogar Schwein vom Bauernhof macht ein Mopu. Puh nicht Mopu. Denn Mopu macht ja die Kuh. Und weil Kühle nicht stinken, könnt Gängurus nicht trinken. Ich bin der Bauer vom Blog. Trag aus der Biggischen Rock. Kühle nicht. Kühle nicht. Kühle nicht. Kühle nicht. Vielen Dank.